Du hast noch. Baum hast du noch gemacht, ja. Ja, voll. Ah, dort bei der rechten Seite aber, ja. Ja, voll. Ich frag mich nur gerade, ob wir jetzt wieder dort durchsäckeln, damit wir der Boss vorbeikommt. Oder ob wir dort bei der Abbruchreife drücken. Ah, wo ist es? Cliff Unterseite. Dort irgendwie runter kannst du kommen. Selber. Ich glaube, Cliff Unterseite. Ja, also ich bin jetzt gerade da. Gerade mal schauen. Also wenn ich das Passwort rausnehme, sehe ich irgendwie kein Rufsymbol. Oder? Nein, jetzt bin ich eh eins zu weit, hä? Also beim zweiten Leuchtfeuer, hä? Dort kommt ja dann da das hure. Ist ja nicht nach dem. Nein, nach dem Dings kommt ja der eigentlich gerade der Boss, hä? Ja, es gibt zwei Wege. Wenn ich das gesehen habe, kannst du glaub, Cliff Unterseite, kannst du dort her. Oder wenn du beim Boss wieder dran vorbeigehst. Ja, aber ja, Cliff Unterseite ist fast einfacher. Boss hast du die vier Also ich gehe jetzt mal Untoten-Siedlung. Ja, ich bin jetzt aber schon dort. Was, bei der Nebelwand oder was? Ja, also dort nach dem Tor vom Boss. Also läuft dort gerade der fette Berg. Oh fuck. Ja, top. Ja, jetzt bin ich halt runtergefallen. Aber voll easy. Und zweite Leuchtfeuer kannst du einfach runterfallen lassen. Auf dieser Brücke. Aber da kann man uns echt da anrufen, weil ich sehe gerade da hinten dran ist der Tunnel mit der fetten Ratte. Ich bin noch nicht drüber. Also bist jetzt du dort hinter nach dieser Abkürzung, dort bei dieser Stege, oder was? Also ich bin jetzt auf dieser Brücke wahrscheinlich, wo du runtergefallen bist. Das ist an dieser Brücke und du siehst die Höhle, oder das, der Eingang. Die Wand. Wieder richtig Leuchtfeuer. So zu einem Hund. Was kann ich eben? Bist du überhaupt richtig aber? Ich? Ich bin dort gerade beim zweiten Leuchtfeuer. Hast du dort gerade links, siehst du gerade die Brücke, wo ja da der Fettsack drüber läuft mit den Hunden und den zwei Leuten. Gerade dort kannst du runterhüpfen. Vielleicht bist du weiter vorne. Okay. Aha, da unten ist der Höhleneingang für die Leiter durch ab. So eine Ratte noch. Ja, voll. Wow! Ja, soll ich einfach demnach zum zweiten Leuchtfeuer? Ja, also ja, keine Ahnung, ich bin jetzt wieder fast. Axt ab. Oh, wieso? Nein. Ich hoffe, jetzt habe ich einfach nicht irgendwo Seelen noch rumliegen gehabt. Da unten kannst du den Grabschlüssel benutzen. Den Ratten. Natur. Weißt du mir, ob es etwas dort gibt, weil den Schlüssel habe ich eben noch nicht gekauft. Ah nein, ja, das ist gut möglich. Aha, schau, jetzt habe ich da die Abkürzung freigeschaltet. Ja, die hast du da schon. Wenn du von dem Leuchtfeuer kurz bevor du zu diesen Speeren kommst, da eben vor dem Boss, das ist einfach rechts. Die Holzbrücke, ich glaube, die ist auf da. Du kommst direkt zu der Ratte. Boah! Fuck! Toll. 7000 Seelen. Warte, ja, also. Also, das ist eine Statue, die du kannst vergeben, wenn du Freunde hast. Und Leute, wenn du verflucht bist oder so. Und klein ist das, ist Rotgriff, Hellebarde. Ja, muss ich fast den Scheissdreck kaufen. Ja, irgendwie schon. Ich sehe viel das eh noch. Aber du vielleicht. Also du hättest, glaube vom vierten Leuchtfeuer einfach rechts über die Holzbrücke. Rechts dran. Okay, krass. Das geht wirklich wieder auf. Sind das Sättige? Bin nicht sicher, aber ja, Teil ist ganz kaputt, aber du kannst es nicht mal schlagen. Wow. Ich glaube, der wieder Comeback wird nicht, ob du mit X oder mit Zuschlag. Also gehen wir mal den huere Schlüssel kaufen. Ja, ich gar nicht durch Welle, eben jetzt. Das, ich weiß nicht, ich glaube zu einem anderen Gebiet. Recht weit. Another all you faceless undead, behaving as if you deserve respect. No matter. If you've any sense, you go find a coffin to huddle up you here in this land of hollows. If, like the others, you're fool enough to play the champion, then go on ahead. Traipse, you'll face death. Enough death to leave you. If, like the others, you're fool enough to play, then go on ahead. If then Oh, die Kirche. Gesegnetes Rot-Weiß-Rundschild plus Eis. Wow. Also. Schlüssel kaufen. Was? Ich könnte da vom vierten Leuchtfeuer. Ja, voll. Da gibt das für Ratten. Ich hab die Tür neben dir berührt. Also, gehen wir mal. Der vierte Leuchtfeuer. Da, wo sollte die Tür sein? Gerade rechts, so eine lange Holzbrücke. Gerade vom Leuchtfeuer, sollte ich gesehen. Gerade das eine dicke Tür durch. Über der Ratte. Denkst du selber. Ah ja, diese Tür, die, die ich zuerst gemeint habe. Ja, die habe ich offen. Gerade bei der Ratte. Aber dort, hä? Bin ich jetzt sozusagen durch die Tür, wo man noch mit dem Schlüssel auftun kann? Nein, die ist weiter unten, musst Ja eben, da brauche ich doch den Schlüssel. Irgendwie. Ja, voll. Bist du jetzt nicht gekauft? Nein, weil du gesagt hast, ja, eben, ich kann auch, glaube ohne. Nein, ja, dort die Abkürzung kann man bei dir auftun, eben, dass du rechts der Ratte kannst. Aber dort unten ist neben der Tür für die Ratte. Also, gute Verkäuferin, gib mir den Schlüssel. Ashen One. Ashen One. Hey, da hat's neue NPC. Ich habe Angst, dass ich plötzlich irgendwo herlaufe. Boss. Du musst mir killen, ganz gut. Ah, lol. Ja. Ah, das ist spannend. Ah, jetzt habe ich mir immer noch nicht die dumme Fackel gekauft. Echt Da, bei den Ratten. Grabschlüssel? Ja, lol, aber ja, easy. Am Schluss kommst du am gleichen Ort wieder raus, sozusagen, wie du etwa nie gekommen bist. Machst eine hure grosse Runde. Oh, das ist gut. Da unten ist er. Was? Ja. Ja, schön. Bist du jetzt einfach vor dem Tor gewesen? Dann bist du vor dem grossen Tor jetzt gewesen, vorhin. Die Abkürzung kommt. Vor dem bei der Kille? Wie du so kleine Stegeli rauflaufen kannst. Links. Ja, links hängt einer, wo der sagt, dass es eine Kille ist. Ja voll, da hängt einer. Ja, ist die Tür auf da? Ja. Kein Pass drin. Nein. Was? Hör auf. Ja. Ah, lol. Weißt du, da oben hat es eine Leiche, wo, wenn sie runterschläft, dann geht sie da runter und jetzt haben sie von unten mit dem Feuer abgeschossen und jetzt hängt sie da oben. Wow. Ah, jetzt ist man da unten. Und da hinten ist dem noch die Sackgasse. Echt Angst, dass du da jetzt einfach in den nächsten Boss hier lang. Scheiße, jetzt habe ich sicher keinen Pfeilbogen. Doch. Gesegneter Rot-Weiß Rundschild. Habe ich den jetzt auch? Hure Scheiße. Oh. Ah. Oh, stirb doch. Oh. Schießt heute alles weiter in der Kille. Ja, voll bin. Allerdings, hast du Estus Platinum Plus 1? Ja. Ja, wahrscheinlich hast du den alten Gegenstand geholt, dort, wo die Leute mit dem Pfeil schiessen und da hat es den Spalt. Und da letztes Mal runtergefallen. Dann ist es eigentlich Knochensplitter gewesen und toten Knochensplitter. Wenn das tust verbrennen. Ja, am Vierband. Aha. Ich hab schon gedacht, weil ich hatte und dann habe ich gedacht, nein, ich mach lieber nicht, wird sicher plus 1 oder so. Ah, easy. Wow, hure viel! Wo kommen die plötzlich? Ah, ihr Verdammte! Oh oh! Oh oh! Haut ab! Da, verbrenne ich euch halt, oder? Oh nein, jetzt bin ich tot. Ja, hure geil. Voll in die Ecke gedrängt. Und konnte nicht mehr wegrollen, weil gerade neben mir rechts die Leiter war. Oh. Da bin ich wäre fast explodiert. Da kommt nach einem anderen Gegner eigentlich kurz, also wenn du durch die Kille durchgehst, dann ist der Gegner recht krass durch. Verliere ich einfach gegen Ratten. Ist das wie viele Ratten? Hä? Und eben auch wie viele Ratten? Ja, das Problem ist einfach wegen dieser scheiß Leiter gewesen. Weil ich nicht mehr aus dem Mecken wegrollen. Wenn ich weggekommen wäre, dann wäre es nicht so das Problem gewesen, aber keine Leiter. Oh oh. Oh. Können die nicht einfach zurückbleiben? Oh. Ja, da, was ich fragte, weißt du, was da oben, wo der Gegenstand eigentlich liegt, und jetzt hängt es da wieder. Wenn ich jetzt wieder slow, ne, dann hängt es wieder runter. Ah, jetzt hast du gerade Respekt vor mir. Frag mich, wo du da abgegangen bist und überlebt. Überlebt und ab. Wo jetzt zu der Kille über? Ja, voll. Ja, gerade beim Leuchtfeuer laufst du nach rechts. Dort beim Baum kannst du runterfallen. Bist ja gerade dort bei der Brücke. Das ist echt. Das ist ja nur hoch. Sie hat überlebt. Aber du bist auf einer Brücke gelandet. Nein, am Boden, vor der Brücke. Also nicht vor dem Eingang. Nein. Ja, wir haben das nicht da, weil ich verstehe, dass ich nachher am Eingang lande. Ich bin mir sicher, dass vielleicht wieder der ja Who's kann, there? wenn ich jetzt für das Lichtfeuer gehe, nachher ist der Gegenstand sicher wieder am Someone Baum. there? Anyone? Alles im Sommerlaufen. Oh, please. Whoever you are. The dark surrounds me, little creatures. So please, hold out your hand. Berühren? Hm. Ja? Ja, komm. Berühre dich. Yes, there you are. Then I am not entirely. Praise the merciful gods above. Gebet. Oh, forgive me. I am Irina of. I came to Okay, this okay. land so that I might be a firekeeper. Your touch has freed me from the darkness. You are a champion, then. I am weak, but if it would not trouble you. Oh, thank you. I shall take That's I, what I mean, Irina I'm- of Karim. What? Weg teleportiert. Aha, ja. Jetzt weiss ich, wo von der Kille ist mir jetzt. Ja. You've gone and how very. I am Egon. I am allied to you for as long as you assure the girl's safety. And only. What's the matter? I am allied to you for as long as you assure, and only for. What's the matter? I am. Hä, wie kannst du dort gerade vor dem Eingang vor der Kille sein? Oben dran. Also wie meinst du? Ja, von welcher Kille redest du? Dort, wo du jetzt gerade vorgekommen bist, wahrscheinlich. Hä, oben dran. Davor, jetzt noch Leiche am Baum. Kannst du eben oben runterschlagen. Gerade bei der Kille. Ja, wo der eine Typ davor dran steht, der fette Rüstung, der sagt, er ist Karim, was? Wow. What's the matter? I am allied to you for and only. Du bist doch nicht dort, wo ich bin, hä? Keine Ahnung, wo du bist. Wobei, ich sollte mal gleich sein. Und du bist heute der Frau vorbei, hast sie berührt, du bist weitergegangen und du bist doch genau vor der Kind eigentlich vorgekommen. Zu dem anderen Typ. Ja, voll. Eben. Ah, dort ist die Leiche. Wie kommt man dort rauf? Oh. Das ist dort, wo der Käfig heim ist, oder der NPC im Käfig ist. Und Ah. so umgeschnürt. Ah, das ist Die, dort. Ah. Aha, das ist der. Ah. Warte mal. Kann ich den? Mann. Dort ist er. Oh. Typ, ey, was ist da? Ah, natürlich. Jetzt ist er natürlich dort drauf gelandet. Beim Heini. Da bist du. Haft. Aber easy. Flammenstein. Ah ja. Ja, aber gehen wir jetzt schnell holen. Ja. Ich bin jetzt auch unterwegs. Geht ja eigentlich nicht lang. Ich bin bei dem Käfig Heini bin. Einfach die vielen Gegner unterwegs schleifen. Ja, voll. Vor allem mit den Kleinen dann auf die Sachen spucken. Und einfach durchsäcken, kann man unten durch. Ah ja, scheiße. Ja, das ist viel. Aber wenn er zuschlägt, plötzlich habe ich Fadenkreuz davor. Ey. Keine Chance haben die. Oh, der ist gut. Oh, Aha, ja, der Typ steht bei dir jetzt auch nicht mehr da. Das ist bei dir wahrscheinlich auch weg gewesen. Fick dich. Welcher Typ? Der Rüstung. Mann. Das ist wahrscheinlich vorher eben schon angeredet. Nein, jetzt, also... Aber zuerst hat er, ich bin ja zuerst bei dem Typ gewesen. Und dort hat er vollkommen etwas anderes gesagt. Du hast den Typ wahrscheinlich ja erst gesehen, nachdem du die Frau berührt hast. Ja, voll. Eben, der sagt ja, eben, ich bin, ah, du bist auch so einer von denen, halt eben von den Auserwählten, von denen, wie heisst es? Verdammt, jetzt habe ich den Namen versicht. Da wo halt bist. Asche, Brand, Grau. Halt das. Also, eben auch so einer von denen ist und in dieser Kille wartet nur der Tod, wenn du weitergehst, dann wirst du eh nochmal sterben und so. Und eben nachdem du mit dieser Frau gesprochen hast, ist er jetzt auch zu dir helfen. Aber nur solange du sie beschützen. Ich nehme jetzt an, dass du irgendwo als Rufsymbol kannst benutzen. Das war ein Typ Bankstein. Ja, schon kommt das. Ja, das. Ah, so dumm. Lauf ich jetzt da hin? Eieiei. Unter den Siedlern. Ist da richtig? Ich weiß gar nicht. Ah ja. Ja, tschüss. Jetzt bekommen wir auf den Sack. Nein, den wollte ich gar nicht. Ah, voll die Rücken. Ah, ich will nochmal. Du fies. Wie mir die auffällt. Ich frage mich, ob es echt wieder ein Krähennest gibt. Angst gemacht. Müssen die so nerven? Also im Käfig ist immer noch das. Ja, schon. Ah, wieso bist du nicht in die Tod gefallen? Oh. Du nervst. Komm dich da auch gerade. Oh. Jetzt nicht gedacht. Ah, schade. Ja. Nee, nein. Aber ich bin auch nicht ins Loch gefallen oder so wegen dem. Ja, gerade so gleich habe ich abgeschossen. Und der ist gerade so Vom Stein so halb am Runterrutschen gewesen, ganz so langsam. Und ich hab gedacht, ja, yeah, vielleicht fühlst du sie noch, bin ich auch nicht gesäckelt, aber dann ist sie leider vor meiner Nase runtergekommen. Ah, ich hasse die Uhr Brandbombe. Nervt nicht. Ich habe mir gerade überlegt, ich müsste schon herlaufen, dass es so in Schwung kommt, also wenn es zu dir schwingt. Ja, schön. Ich habe keine Ahnung, ob das geht. Dann nehmen wir Abkürzung. Eigentlich grad schnell. Ah nein, jetzt darf ich ja nicht abhocken. Jetzt wäre ich fast abgehockt. Die Fahrer schon mühsam, weil ich den Boden getroffen irgendwie, dann auch abgetrampelt, so schneller, dass der Duschen abgepackt ist. Ja, aber dort noch mal. Ja, voll. Ja, dann bin ich jetzt vorbeigesackt. Ja. Wir sind beide gekommen und dann bin ich jetzt zurückgegangen und dann bin ich plötzlich mit dem Hund gekommen. Oh, fuck. Da, in die Kille kommen wir da sicher nicht. Ah, verdammt doch. Hilfe! Ah, schau da. Hängt's der, wo du gemeint hast. Wir können da aufhören schleifen. Ich weiß nicht. Tschüss. Hey, da hängt, beim Lift hängt so der vom Dark Souls 1. Katharina ist. Nein. So ne Scheiß. Nein, die Katharina-Rüstung hängt dort. Und dann kommen eben die zwei Heini mit den Hackenbeilen. Ja. Ich gehe in den Lift, fahre rauf, komme wieder runter. Nicht mehr dort. Da hat man umgebracht. Hast du gekriegt? Etwas bekommen? Nein. Wahrscheinlich hat sie ihn einfach weggespawnt. Ja, also, hast du einfach mit ihm reden, meinst du? Ja, schon. Ja, er sagt einfach irgendwie, dass er dort rauf will zu diesen Typen, die da die Pfeilspitze oben abgeschossen haben. Mit denen gut reden und so. Aber das nicht geht, dass er einfach fast nicht mehr am Pfeil getroffen wird. Aber der Lift führt irgendwie anscheinend nur den Gaben. Ich weiß nicht, wo er her soll. Da müssen wir nachdenken. Sagt er irgendwie. Also ich bin jetzt mal nach oben. Nein, ich bin auch nach oben. Eben, der kommt ja von unten gegen oben eben und sagt, er muss rauf in den Turm, dass die Leute, die Pfeil schiessen. Der Lift geht nur gegen oben. Also bei mir ist jetzt zuerst raufgegangen. Ich sehe Ja, schon mal. Von unten gegen oben. Ja. Sagt dann eben, dass er rauf will und der Lift führt nur gegen oben. Sagt er. Jetzt eben sucht irgendwie fertig. Oh, meinst du den verdammten Ritterheini da mit dem Schwert, wo auf allen Vieren hängt? Ja, voll. Oh, der hat mich umgebracht. Ach, dann wird mir das ist jetzt. Ach schon. Ja, voll. Hast, Hä? Kann man, glaube ich, wieder zusammenspielen. So hängst du jetzt beim Leuchtfeuer, oder was? Bierband hängt. Ich weiß gar nicht, was bist du für ein Level? 27, hat das gut? 28. Passt sogar. Ja. Zwei Level niedriger. Gut. Ich habe jetzt mir überlegt, ob ich nachher so Kleriker nebenzu tue oder wirklich. Und der andere haben ja genau so mit gleich Waffe und noch den Zauberstab hat, dann in der einen Hand ein Schwert und in der anderen Hand ein Stab oder dann hat zwei Hände ein Schwert. Irgendwie ist das recht geil so. Was ich da machen, eben eine Hand Glocke, eine Hand Schwert. Ja, schon. Ich glaube schon nützlich, wenn du zwischen kannst schiessen. Ja, nicht immer musst du wechseln. Ja, voll. Ah, jetzt kommen natürlich wieder beide. Drin. Oh, natürlich trifft er mich. Wow, so schnell jetzt wieder vor, ja. Ja, jetzt hängt das bei mir auch nicht mehr da. Nein, ich wollte nicht nach oben. So rauf bist du nicht gegangen, oder? Wie auf? Rauf mit dem Lift. Kannst du nicht auf, oder? Doch. Nein, ich bin runtergefahren. Also mir hat wirklich blöd, der Typ hat gesagt, der Lift geht nicht durch. Da bin ich vom Lift, der Lift ist runter. Und so weiter. Und du hast den Typ da besiegt. Ja, voll. Aber auch knapp gewesen, auch ein bisschen Heiltrank gebraucht. Hat nicht krass gebraucht. Und vor allem, wir haben hure wenig Schaden. Ah, ich sitze schon fast tot. Oh. Nein. Hey. Der hat nicht einmal mehr. Den Strich hast du nicht einmal gesehen mehr von seinem Leben. Kackweg zu dem. Oh. Oh. Oh, ja, toll. Es würde mich jetzt nicht verwundern, wenn ich jetzt noch sterben würde. Ich glaube, weißt du, jetzt glaube ich vor der ersten Boss und da Luxemburg jetzt, mit einer kleinen Tür. Der hat schnell Finstergeist abgezogen. Jetzt bin ich wieder. Lol. Ja, aber lol, jetzt haben wir auch, wie der ist jetzt rot gewesen. Sonst sind immer nur vier Leute gewesen, ich frag mich. Der eine ist der Ihrer Finstergeist, der andere. Aber irgendwie ist der Finstergeist verdammt schwach. Weil er hat irgendwie fest zwei Attacken gehabt. Ich bin so halb nackt, er hat mich zwei, drei Mal getroffen, ich hab fast das Leben verloren. Okay. Krass. Ja, nicht gedacht. Jedes Mal, wenn ich getroffen habe, habe ich mich gedacht, das ist gut, wenn ich lebe. Ja, ich hab auch wieder verschickt. Fick meine Seele. Jetzt muss das dritte auf den Finstergeist einmetzgen. Aber der ist so rot-goldig. Komisch aus. Jetzt habe ich noch nie gesehen. Eins, zwei, drei, Risiko! Risiko ist scheiße. Oh. Wow. Ich bin ja erst bei einem gelandet, wo auch zu dem Drop gegangen ist und gesagt, der ist keine Chance mehr. Ich hab jetzt keine Chance. Wirklich. Die, was doch hohe Seele sammeln. Man kann Spaß. Level aufsteigen. Genau. Oh, ich bin gestorben. Nice. Was? Ah, ich kann sie gar nicht durch. Ah, fuck. Ich hab so viel gestorben bin ich noch nie, ey. Ja, bin ich immer krass mit dieser Waffe. Die Gegner hat ein Schild. Ich habe mit einer Hand draufgeschlagen, dann geht es nicht zurück. Und wenn ich zwei Hände draufschlagen, bleibt er einfach so durch und kannst immer weiter aufs Schild draufklatschen bis der andere. Oder so zurück. Fuck. Jetzt lass mich doch einfach leben. Du bist jetzt irgendwie oben durch am Laufen. Nein, unten. Aber ich bin bis jetzt dreimal gestorben bei dem Heim. Ich weiß gar nicht, kann ich vor dran anrufen? Ja, eigentlich ist gar nicht so schwer, Mann. Jetzt ein Schlag. Ja. Krass. Ich hab mir jetzt grad mein ganzes Leben abgeschlagen mit dem Schlag. Du bist wieder gestorben und du hättest noch einen Schlag gebraucht. So wie immer eigentlich. Das ist natürlich, ja, das ist natürlich. Das ist jetzt fies gewesen. Das ist jetzt fies gewesen. Also die zwei Typen dort mit der Wesen. Wo, Ah, hat sich wo, abgeschossen. Ja, genau, in den Abgrund drüber. Oh. Ja, das ist. Nein, immer der trifft mich. Hey, Nomi. Scheiß Köter. Der bringt mich um. Nein, nicht bringt mich um. Nicht. So, jetzt besiege ich den Wichser. Alle guten Dinge sind fünf. Was? Irgendwas so. Ja, auch mehr oder weniger recht selbstverständlich. Oh Mann. Hey. Hey, jetzt geht er grad voll ab. Ah, fick, Mann. Wieso verreck ich noch? Ich weiß nicht. Da hast du Magic. Magic. Du bist schon langsam. Ja, schon. Allerdings. So, genau. Jetzt besiege ihn. Jetzt nehme ich nämlich verkohltes Kiefernharz. Oh Mann, hey, nein, der Boss. Welcher? Welcher Typ oder? Oder dein? Und die Fangen. So. Jetzt muss ich aber gewinnen einfach. So, ich mache glaub genau etwa 0 mehr Schaden. Na, jetzt bin ich wieder tot. Ich glaube aber nicht, dass er dort noch auf seinem Buch ist. Hat er keinen Boss mehr. Kackwaffe. Kacke! Und jetzt habe ich den Balken geschaut mehr. Drei Stück. Du machst jedes Mal einen Mensch weg, wenn du wieder fertig. Ja, jetzt letztes Mal schon. Ah, schon mehr Leben und so. Who are you? I help anytime. I help. I help. I help. I help any. Ah. Also da oben bei dem Turm, da ist nur der Ries, wo immer Speer schießt. So. I help. Ja, und du hast mit dem kann ich jetzt Frieden schließen. Anytime. I help any. Ja. Ja, voll. 1 zu 2 hast du bekommen. So habe ich bekommen. Aber mehr ist da aber gar nicht. Dort ist ein saurer Riesenviech. Doch mit dem Brimstone. Ich verliere. Dann probieren wir nochmal und dann kann man. Ich zu rufen lassen. Weiß ich nicht. Ah, don't disappear like that. You had me downright worried. But thanks to you, an epiphany has struck me square in the head. I've unraveled the riddle of this inscrutable lift. On some days I begin to doubt my... I went up the tower, so I thought. I'm not exactly... Anyhow, do you see that? I'm no coward and I've a steady hand, but... How now? Think... I could try talking some sense. No, I've got to... I could try... Ah, schon. Scheissdreck. Und jetzt komme ich nicht mehr retten, ja? Also, ich sterbe. Einmal machen. Ja, das auch. Aber ist da der Fetzen-Gegner? Welcher Fetzen-Gegner? Der, wo du jetzt gerade mehrmals gestorben bist. Ah. No! You should have waited! Well, now... I, Sigward of the Knights of Catarina, fight by your side! Ah! Oh, krass. Fuck. Hast du irgendetwas gemacht, damit der Lift höher geht? Nein. Du musst einfach von der anderen Seite. Du musst von hinten. Lift geht. Geht auf. Ah. Ja, wieder runter. Ist ja vorher die ganze Zeit auf. Ja, nee, bei dem hoch und runter. Genau, aber. Immer noch mal runter. Ja, voll. Also jetzt gehe ich in den Keller. Gehe jetzt einfach geradeaus auf den Schalter. Ah, jetzt ist er runter. Also bei mir ist voll Thema auf. Vielleicht irgendwie mal den Hebel bedient. Ah, ah. Ah, ja, nie Hebel bedient. Das ist sehr. Aha. Jetzt bin ich auf den Licht drauf gestanden und dann bin ich den Schere runter und ich bin aus dem Licht. Und dann ist das zweite Licht von oben runtergekommen. Wie ist das? Ja, darum. Ja. Und ich bin auch zuerst immer ein bisschen auf und dann einfach runtergehüpft. Schon wieder. So, jetzt muss ich schnell eine Ziege.